lustig, der Spiel hat sich den ganzen Tag das Ja, jetzt kann der Schalter kommen. Jetzt kann der Schalter kommen. Bist du das mit Kids? Ja, voll. Erst in irgendeinen und dann zwei Schweizer. Heute sind die Dampfer in dem. Der andere, die kaputte Achillessehne. Ja, nicht trainiert, oder? Nicht Ja, das ist trainiert. vielleicht fast besser, das trainierst eben nicht viel. So, Jungs, hast du gesehen? Nein! Scheiße, wo ist der Akku? Glück. Hey, schau mal, so ganz billiger ins ganze Flughafen, alles im Schatten. Ja, ja. Das ist eigentlich schon, das ist schon ungerecht, das Leben. Jetzt geht's. Chance, Jetzt ist weg. Nix sonst.